Heute 5 Tipps für den Winter. Auch wenn uns gerade hitzebedingt das Wasser eher ins Gesäß läuft, aber der nächste Winter kommt bestimmt. Dann ist vorbei mit Like Ice in the Sunshine. Dann liegt das Eis rutschig und störend auf der Straße. Oder noch störender im Luftkessel. Also das Wasser besser ablassen, solange es noch fließt. Und macht mal einen Probelauf mit eurer Standheizung, bevor es richtig schattig wird. Außerdem wäre es von großem Vorteil, wenn ihr die Frage, habe ich genug Frostschutz im Kühl- und im Wischwasser, mit Ja beantworten könntet. Auch eine Schaufel an Bord kann nicht schaden. Und zur Erhöhung der Traktion vielleicht noch ein Sack Sand. Sind meine Reifen wirklich wintertauglich? Stichwort 3 PM SF. Und gibt es ausreichende Profiltiefe? Nutzfahrzeuge müssen sowohl an den permanent angetriebenen Achsen als auch an den vorderen Lenkachsen mit Winterreifen ausgerüstet sein. Dein Auflieger als gezogene Einheit unterliegt zwar in Deutschland nicht der Winterreifenpflicht, aber ganz anders in Schweden. In Schweden gilt vom 1. Dezember bis zum 31. März für alle in- und ausländischen Lkw sowie deren Anhänger und Auflieger an allen Achsen eine Winterreifenpflicht. Alter Schwede. Und in einigen Ländern, allen voran Norwegen und in etlichen Wintersportgebieten, ist sogar das Mitführen von Schneeketten Pflicht. Nun fahren die wenigsten mit dem 40-Tonner zum Wedeln, aber auch der Nachschub fürs Après-Ski kommt ja mit dem Truck. Und wenn ihr dann endlich den ersehnten Stellplatz für die Übernachtung gefunden habt, habt ihr natürlich keinen Bock mehr, auch nur noch 1 Meter zu fahren. Das ist nachvollziehbar, aber häufig keine gute Idee. Eure temperierten Reifen schmelzen das Eis oder den Schnee drumherum auf. Der Reifen sackt ab bis auf den Asphalt. Drumherum bildet sich ein kleiner See, der über Nacht wieder gefriert und euch das Anfahren am nächsten Tag sehr erschwert. Also Vorschlag: 8 bis 10 Minuten warten, dann sind eure Reifen wieder abgekühlt, der See drumherum noch flüssig und dann nur kurz 20 oder 30 cm vorsetzen.